In jedem Katzenfilm aus unserer Kindheit sind zwei Dinge überdeutlich. Als erstes, Katzen hassen Hunde. Und als zweites, Katzen hassen Wasser. Wenn du dein ganzes Leben lang ohne Katzen lebst, nimmst du einfach an, dass diese Fakten aus den Filmen stimmen. Es gibt einige sehr verrückte und besonnene Katzen, die Wasser, vor allem aus dem Wasserhahn, in der Küche oder im Badezimmer voller Genuss aufschlecken. Aber für die meisten unserer Hauskatzen ist Wasser nicht so toll. Vor allem, wenn es tief ist, sprudelt oder gespritzt wird. Und obwohl Wasser für das Überleben einer Katze absolut notwendig ist, gibt es drei wahrscheinliche Gründe, warum deine Katze ein Bad in der Wanne meidet oder Rasensprenger als Dämonenbrut empfindet. Nummer 1. Es liegt in ihren Genen. Unsere domestizierten Katzenfreunde können ihre genetische Geschichte bis in die Antike zurückverfolgen. Die Vorfahren unserer Hauskatzen waren Wildkatzen, die in trockenen Lebensräumen wie Savannen gediehen. Sie gehörten nicht zu den Tieren, die es entspannend fanden, in einem kühlen Teich oder einem Wasserloch zu baden, denn offene Wasserflächen waren oft mit Gefahren wie Schlangen oder Krokodilen gespickt. Das könnte der Grund sein, warum unsere Katzen es vorziehen, sich in der Sonne zu sonnen, an gemütlichen Plätzen ein Nickerchen zu machen und tiefes und kaltes Wasser zu meiden. Nummer 2. Es bringt ihr Fell durcheinander. Katzen sind ein hervorragendes Beispiel für Selbstpflegerituale, denn sie können jederzeit ein kurzes Nickerchen machen und sich danach lange und ausgiebig pflegen. Die Fellpflege ist entscheidend für das geistige und körperliche Wohlbefinden einer Katze. Die Fellpflege befreit die Katze nicht nur von Verfilzungen und sorgt für ein glänzendes Fell, sie bietet ihr auch die Möglichkeit, sich auf Flöhe, Zecken oder andere unangenehme Parasiten oder Hautkrankheiten zu untersuchen und hilft ihr, ihre Körpertemperatur zu regulieren. Wenn sie nass wird, vor allem wenn es überraschend kommt, macht das die ganze Arbeit der letzten Pflegesitzung zunichte und deine Katze fühlt sich möglicherweise ungepflegt und körperlich unwohl. Nummer 3. Es riecht seltsam. Der Geruchssinn einer Katze ist extrem leistungsfähig und für ihre Lebensweise entscheidend. Katzen haben sehr empfindliche Nasen, die Gerüche vielleicht besser wahrnehmen können als die Nasen von Hunden. Das Wasser, das aus unserem Wasserhähnen fließt, enthält viele Chemikalien und Wasser, das lange Zeit in einer Schüssel gestanden hat, nimmt auch eigene Gerüche an. Diese Gerüche können von einer anspruchsvollen Katze wahrgenommen werden, die sich wahrscheinlich gerade eine schöne lange Pflegesitzung gegönnt hat. Sie möchte nicht, dass das eklige Wasser den Geruch ihres schönen Fells verändert und sie möchte es ganz sicher nicht schmecken, wenn sie sich das nächste Mal den Rücken oder die Füße leckt. Wenn dir das Video gefallen hat, dann würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Schreib mir auch gerne deine Erfahrungen mit diesem Thema in die Kommentare und vergiss nicht, diesen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, damit du auch in Zukunft kein neues Katzenvideo mehr verpasst.